Guter Rat für allerlei Leute Ein Buch von C.H. Spurgeon Der heutige Gute Rat trägt den Titel Wie man vorwärts kommen kann Wenn die Katze lange genug am Loch sitzen bleibt, fängt sie die Maus Das große Geheimnis des Vorwärtskommens heißt, tüchtig arbeiten Trägheit bringt nichts als Lumpen und Armut zustande Der Schweiß des Angesichts ist der einzige Stoff, aus dem man Gold machen kann Wer nicht will schwitzen, wird auch nicht besitzen Wer Vogeleier haben will, muss auf den Baum klettern Durch aufgekrempelte Hemdsärmel kommt man zu einem feinen Anzug Und wer sich nicht schämt, den Kittel zu tragen, wird bald ohne ihn einhergehen können Fleiß ist die Mutter des Glücks, so sagt der arme Richard Und Trägheit ist des Teufels Polster, so sage ich Glaubt mir, vorwärts kommt man nur Schritt für Schritt Hofft nicht, mit einem Sprung reich zu werden Langsam und sicher ist besser als schnell und schwankend Der tägliche Gewinn beharrlicher Arbeit macht einen Menschen viel reicher als dann und wann Eine glückliche Spekulation Kleine Fische schmecken lecker Jeden Tag einen Faden macht im Jahr einen Strang Einen Stein auf den anderen gelegt macht ein Haus Erst sollte man kriechen, ehe man geht, und laufen, ehe man fährt Je mehr man eilt, reich zu werden, desto langsamer kommt man dazu Eile fällt über ihre eigenen Füße Schnelle Kletterer fallen schnell Ein Geschäftanfang ohne Kapital ist nicht gut Mit leeren Taschenhandeln ist schwer Man muss ein Nestei haben, denn Hennen legen ihre Eier dahin, wo schon welche sind Freilich muss man backen mit dem Mehl, das man hat Wenn aber der Sack leer ist, so tut man gut daran, sich nicht für einen Bäcker auszugeben Ziegel streichen ohne Stroh Ist leicht im Vergleich mit Geld verdienen, wenn man kein Geld zum Anfangen eines Geschäftes hat Bleibe noch ein wenig länger, Geselle, mein junger Freund Bis du dir einige Taler gespart hast Fliege, wenn du Federn bekommen hast Versuchst du es aber zu früh So wirst du dem jungen Raben gleichen, der sich den Hals brach, weil er fliegen wollte, ehe er Flöge geworden war Eine Sprotte möchte gewiss lieber ein Wal sein Aber es ist besser, ein kleiner Fisch zu sein, solange man nur wenig Wasser hat Wenn dein Teich zum Meer wird, so blase dich auf, so viel du willst Handeln ohne Geld heißt Häuser bauen ohne Steine Feuer anmachen ohne Späne Kerzen brennen ohne Docht Man versucht's dann bald mit diesem oder jenem Kniff Und strandet schließlich an einem Riff Gib ein kleines Geschäft nicht eher auf, als bis du siehst, dass du mit einem Großen mehr verdienen wirst Auch Krumen sind Brot Ein schlechter Gaul ist besser als ein leerer Stall Ein halbes Brot ist besser als gar keins Mit wenig Möbel in einem kleinen Haus wohnt es sich besser als in einem leeren Großen Wer in diesen schlechten Zeiten einen Stein hat, auf dem er sitzen und sein Brot essen kann Tut gut daran, sich nicht nach einem anderen umzusehen Vom Schlechten zum Schlimmeren ist kein besonderer Fortschritt Eine Brotkruste ist eine harte Nahrung Aber gar keine ist noch härter Gehe nicht aus dem Regen in die Traufe Denke daran, viele Leute haben in sehr kleinen Läden sehr großen Verdienst gehabt Ein kleines Geschäft mit Gewinn ist besser als ein großes mit Verlust Ein kleines Feuer, an dem man sich wärmt, ist besser als ein großes, an dem man sich versenkt Auch aus einer kleinen Röhre kann man viel Wasser bekommen, wenn der Eimer nur immer dasteht, um es aufzufangen In kleinen Forsten kann man große Hasen fangen Ein Schaf kann in einer kleinen Wiese dick werden In einer großen Wüste wird es verhungern Wer zu viel unternimmt, wird in wenigem Fortschritt haben Man kann einen Sack in zwei reißen, wenn man ihn zu voll stopft Und man kann sich ruinieren, wenn man zu habgierig ist In einem großen Fluss sind zwar viele große Fische Man kann aber auch darin ertrinken Nimm so wenig Veränderungen vor wie möglich Bäume, die oft umgepflanzt werden, tragen wenig Frucht Wenn man an einem Ort Schwierigkeiten hat So wird man sie ja an einem anderen auch haben Wenn man das Tal verlässt, weil es feucht ist So wird man auf dem Berg feststellen, dass es kalt ist Wo gibt es einen Ort für den Esel, an dem er nicht zu arbeiten haben wird Wo kann eine Kuh leben, ohne gemolken zu werden Wo gibt es ein Land ohne Steine oder Fleisch ohne Knochen Überall auf Erden muss man im Schweiße seines Angesichts sein Brot essen Wer Mühe und Arbeit entfliehen will, muss Adlerflügel haben Veränderung ist nicht immer Verbesserung Sagte die Taube, als sie aus dem Netz heraus und in die Pastete hineinkam Manchmal ist es recht, eine Veränderung vorzunehmen Und dann heißt es, tüchtig Hand anzulegen Denn eine Henne, die sitzen bleibt, bekommt nichts vom Futter ab Aber laufe nicht ewig hin und her Denn an einem rollenden Stein bleibt nicht viel Moos hängen Wer ausharrt, siegt Wer lange genug warten kann, wird gewinnen Erst dies und dann das und dann etwas anderes und alles und jedes macht summa summarum nichts Wer aber auf einem Pferd sitzen bleibt, kommt mit der Zeit auch zum Ziel An einem Ort gedeiht die Saat In einem Nest brütet der Vogel seine Eier aus In einem Ofen backt das Brot Und in einem Fluss leben die Fische Sei dir nicht zu vornehm für dein Geschäft Wer über seine Arbeit die Nase rümpft, zankt mit seiner eigenen Nahrung Ein Schmied, der sich vor Funken fürchtet, ist zu bedauern Unannehmlichkeiten gibt es bei jedem Handwerk, nicht bloß bei dem des Schornsteinfegers Wenn die Matrosen nicht mehr zu See fahren wollten, weil sie da nass werden könnten Wenn die Bäcker das Backen aufgeben wollten, weil sie dabei Hitze auszuhalten haben Wenn die Bauern nicht mehr pflügen wollten wegen der Kälte Und die Schneider uns keine Kleider mehr machen, weil sie sich dabei in den Finger stechen könnten In was für einen Zustand würden wir da geraten Mein feines Herrchen, eines ehrlichen Berufes braucht sich niemand zu schämen Fürchte dich nicht, deine Hände zu beschmutzen Es gibt noch Seife genug in der Welt Jedes Handwerk ist gut, wenn man es nur gut betreibt Ein kluger Kopf macht Geld aus Schmutz Auch an Streichhölzern ist viel zu verdienen, wenn man nur viele verkauft Man kann keinen Honig bekommen, wenn man sich vor Bienen fürchtet Noch Korn säen, wenn man sich die Stiefel nicht schmutzig machen will Geckenhafte Menschen sollten lieber ins Schlaraffenland auswandern Wo man sich mit Lackstiefel tragen und Seidenhandschuh anziehen Seinen Lebensunterhalt verdienen kann Wenn man erst Eisenstangen im Südwind schmelzen Felder mit Zahnstochern umgraben Schiffe mit Fächern vorwärts treiben Äcker mit Parfüm düngen Und Rosinenkuchen in Blumtöpfen ziehen wird Dann werden die Bummler gute Zeiten haben Aber jetzt werden wir uns alle noch viel gefallen lassen müssen Und besser daran tun, unsere gegenwärtigen Lasten zu tragen Als Hals über Kopf dahin zu laufen, wo wir es noch viel schlimmer finden werden In dieser Welt muss man sich nun einmal plagen Man muss die Ruder gebrauchen, die man eben hat Und da man sich den Wind nicht wählen kann So muss man mit dem segeln, den Gott schickt Mit Fleiß und Geduld wird man schließlich doch ans Ziel kommen Wenn die Katze lange genug am Loch sitzen bleibt Fängt sie die Maus Der Bauer, immer rüstig, erntet guten Kohl und Salat Wo andere nur Disteln finden Ich als Landwirt weiß es Man kann ein Feld nur dadurch durchpflügen Dass man immer hin und her, hin und her pflügt Man kann nicht eine Viertelmeile auf einmal pflügen Wer sich nur redlich müht Und Furche um Furche zieht Beackert das ganze Gebiet Während die Faulheit flieht Schlafende Hühner Holt der Fuchs Man muss gut aufpassen Wenn man einen Fang tun will Narren Fragen, wie viel Uhr es ist Weise Männer wissen Was an der Zeit ist Male, wenn der Wind weht Tust du's aber nicht So klage nicht die Vorsehung an Gott gibt jedem Vogel sein Futter Aber er wirft es ihm nicht ins Nest Er gibt uns unser täglich Brot Aber er schenkt es durch unsere eigene Arbeit Man muss die Zeit auskaufen und früh aufstehen Morgenstund hat Gold im Mund Wer als letzter in der Reihe fährt Kriegt den ganzen Staub ins Gesicht Darum steh früh auf Und du wirst den ganzen Tag Im Vorteil sein Lass dich nie auf Ränke und Schliche ein Um Geld zu verdienen Es bringt keinen Gewinn Honig von Dornen abzulecken Ein ehrlicher Mensch Wird sich nicht zum Hund machen Um einen Knochen erwischen zu können Auf des Teufels Glatteis zu gehen Ist gefährlich Man kann darauf nicht Schlittschuh laufen Und es endet mit einem schweren Fall Oder mit Schlimmerem Wer aus derselben Schüssel Mit dem Satan essen will Muss einen langen Löffel haben Stürze dich nicht ins ewige Verderben Um irdischen Gewinn zu erlangen Das ist ebenso Als wenn man sich in einen Brunnen ertränkt Um einen Schluck Wasser zu bekommen Lass dich auf nichts ein Was Reue im Gefolge haben kann Es ist besser Barfuß zu gehen Als auf einem Wagen in die Hölle zu fahren Wenn die Maus durch Käse gefangen wird So hat sie wenig gewonnen Ehrlichen Verdienst oder gar kein Das merke dir Denn betrügerisch erlangter Gewinn Ist ewiger Verlust Gute Ware Volles Gewicht Und solide Preise Locken Kunden in den Laden Einen Laden In dem man übers Ohr gehauen wird Empfiehlt niemand Betrüger Gedeihen nirgends Es sei denn in London Wo sie genug Gelegenheitskunden fangen Um von ihnen leben zu können Ein Schwindler Mag wohl hin und wieder Glück haben Aber ehrlich Währt am längsten Die Börse eines Schelms Ist löcherig Wer gestohlene Schuhe trägt Wird Schwielen an den Füßen bekommen An klebrigen Fingern Bleiben noch andere Dinge hängen Als Silber Stiel Aale Und sie werden sich in Schlangen verwandeln Je öfter der Fuchs stielt Desto eher wird er gejagt Wenn ein Gauner Ein gutes Geschäft machen will So sollte er ehrlich werden Wenn du auch nichts im Auge hast Als deinen Gewinn So handle dennoch aufrichtig Denn dieses Geschäft Lohnt sich am meisten Achte vor allem darauf Was du ausgibst Wie viel auch eingenommen wird Wenn mehr ausgegeben wird So wirst du immer arm bleiben Die Kunst ist Nicht das Geld zu verdienen Sondern es festzuhalten Kleine Ausgaben Richten doch Wie viele Mäuse In einer Scheune Großen Schaden an Ein Haar Nach dem anderen Fällt aus Sie bringen eine Glatze Zustande Strohhalmweise Geht das Dach Der Hütte ab Und Tropfenweise Kommt der Regen In die Kammer Ein Fass ist bald leer Wenn der Zapfen Auch nur jede Minute Einen Tropfen Herauslässt Hühner Sind bald gerupft Eine Feder Nach der anderen Kleine Maden Fressen den Käse Kleine Vögel Verderben eine große Menge An Weizen Wer irgendwo sparen will Der fange Bei seinem Mund an Viele Diebe Lauern in der Halsstraße Der Bierkrug Ist ein großer Verschwender In allen Dingen Halte die rechten Grenzen ein Bei der Kleidung Wähle passende Und haltbare Stoffe Und keinen bloßen Flitterkram Die Hauptsache ist Dass sie warm hält Wie sie aussieht Ist Nebensache Strecke Deine Beine Nicht weiter aus Als es Deine Decke Erlaubt Oder Du wirst bald Kalte Füße bekommen Ein Narr Kann Geld verdienen Aber man muss Ein weiser Mann sein Um es ausgeben zu können Es ist leichter Zwei Schornsteine zu bauen Als in einem Stets Feuer zu erhalten Harte Arbeit Wer sich der Verschwendung ergibt Schlägt den kürzesten Weg Ist immer arm Ist immer arm Nichtsdestoweniger Aber strebt danach Und auch zur Ehre Erwirb was du kannst Erwirb was du kannst Spare was du kannst Und dann gib was du kannst Versuche nie etwas an deinen Spenden Für Gottes Sache zu sparen Solches Spargeld Solches Spargeld frisst das andere auf Was man Gott gibt Ist nicht verloren Man bringt vielmehr sein Vermögen Auf die beste Bank Solches Geben Ist wahres Besitzen Wie es auf einem alten Grabstein stand Was ich ausgab Hatte ich Was ich sparte Verlor ich Was ich gab Das habe ich Die Hände der Bedürftigen Sind sichere Geldkassetten Und Geld Das dem Herrn geliehen ist Ist gut angelegt So wünscht der Pflüger Hans Allen jungen Anfängern Viel Glück Und langes Leben